Tja, servus, grüezi und hallo. Welcome back to an anderen Video. Ja, wie schaut's denn aus, gell? Ja, in Build. Es verspricht 100 Prozent kugelsicher zu sein. Hat aber ein paar Voraussetzungen, die man erfüllen muss, damit das auch funktioniert. Rein rechnerisch. Ja, schauen wir mal. Und also, packen mer's. Der da. Ja, mei Cam, die mag wieder mal nicht. Das Scheißding. Versteh's nicht. Und? Na. Ja, es ist zum Speiben, gell? Wenn funktionieren soll, dann geht's nicht. Aber ich versteh's auch nicht ganz, warum das nicht geht. Faszinierend. Grad vorhin ist's noch gegangen, wie ich's probiert hab. Ja. Scheißegal, hilft eh nicht. Dann sieht man mich halt nicht. Das ist vielleicht eh nicht so schlecht. Aber ich versteh's trotzdem nicht. Gibt's das? Moment. Na, die mag einfach nicht, gell? Egal, was ich tu. Es ist zum Speiben. Ja, da, wenn einmal einer eine Idee hat, gell, die darf er mir gerne mal sagen. Wenn ich umschalt vom normalen Startbildschirm auf Live, geht's einfach nicht. Das dumme Ding. Das letzte Ding schon so gewesen, jetzt geht's mir schon wieder so. Ja, Live halt, gell? Was möchtest du machen? Ja, das geht einfach nicht. Ich kann da, was ich mag. Das da. Test 2, 3. Nee. Und Ja, das ist faszinierend. Ja gut. Hilft ja nicht, muss ohne Cam gehen. So, jetzt. Schauen wir uns die Karte da nochmal an. Jetzt brauchen wir. Wo gehen wir jetzt hin? Jetzt brauchen wir das jetzt einmal. Ist da. So. 100 Prozent kugelsicher, gell? Das glaubt kein Mensch nicht. Ist aber so. Es müssen nur ein paar Bedingungen erfüllt werden, dass das dann auch funktioniert. Die erste davon wäre, erst einmal ein paar umnieten, weil man hat, ich nehme Memento an. Der braucht natürlich zuerst seine 30 Stacks. Was jetzt gar net so einfach is. Weil i des Ding eigentlich noch gar net gespielt han. Das tatsächlich erscht funktioniert, wenn der Memento voll is, weil ma die 3 % Effizienz braucht, was er dann entwickelt. Un ohne den geht's net. Un es holt schun a wenig was aus. Awwer halt net so viel, wie's sei soll. So. Mol a wenig einsammeln. Da's jetzt live is un s erste Mol, dass i des Build spiel, kann i natürlich aa noch kaa Video net mache, wo i die ganze Sequenz do überspring. Un dann einfach nur anfange, wenn der Memento voll is. So. Also die Drohne is, kann ma schun sehn, gell? Also normal die Defender-Drohne is nach a paar Minuten oder sage ma 30 Sekunden oder so, wo sich die verabschiedet. Die bleibt erhalten. Die, wenn einmal gestartet is, bleibt die oben. So der Plan. So, jetzt han se owwergeschossen, die Affenköpp. Sogar so der Plan. Wow, Alter. Mit seinem fucking Schild geht ma ganz schön auf den Sack. Keine Munition. Vorführeffekt lässt grüßen. Oha. Sollt vielleicht net glei en Stützpunkt gemacht haben. Ja, dann braucht ma wahrscheinlich a paar von dene Medipacks. Ich brenne! Oh, Alter. Bildschirm weg. Momentan haut überhaupt nix hin. Jo. Verbündete Kämpfer entdeckt. So, jetzt haben wir Überladung. Aber eben noch net zu 100 %. Laut Plan, wenn ma Überladung hat, sollt ma weitgehend kugelsicher sei. Für a paar Sekunden oder sage ma 30 Sekunden. Wieder zusammengeschossen, die Arschgeigen. Schon gesehen, das wird net recht was. Da haben wir wieder nix mehr. Goldene Kugel erhalten. Ja, was soll ich sagen? Am Anfang is schwer. So. Sieht mal wieder e bissel mehr aus. Guck, guck. Scheiß Feuer. Ah, kein Medipack mehr. Lustig is das net. Ja, die Tour da verkehrt aufgezäumt. Ja. Ja, mit dem Auto. Nee. Verbündeter Kämpfer in der Nähe. Und der stellt mir jetzt wieder alle auf die Haxen. Logisch. Keine Munition. Jetzt legst du mir am Arsch. Ohne Munition hab ich wieder alles drin. Ja, is eh klar. Eieieiei. Munitionskiste. Eintreffende Verstärkungsanforderung. Also, scheiß Ding. Da war da wieder der Vorführeffekt, gell? Irgendwo da war doch so e scheiß Munitionskiste. Ja, Kreuz. Ja, das findt man ja, aber das, was wir brauchen, findt man nicht. War mir noch mal klar. Ja, to są da, bo. Gegner baut eine goldene Kugel zusammen. Hilft mir gar nix, wenn ich keine Munition hab. Oh. Ja. Meine Stacks sind da am Arsch. Aber wie man sieht, is nicht so einfach zum Spielen, das Scheißding. Weil man zuerst die Stacks braucht. Und dann, wenn man die ganzen Detektive noch hat, wie ich Pflaume, dann wird's schwierig. Tango gesichtet! Ziel in Sicht! Granate geht raus! Habt Sicht, Granate! Nur nix, ne? Da drüben, hinter der Deckung, hat sich was bewegt. Scheiße! Helft mir! Gesundheit der Geisel ist kritisch. Die Geisel ist tot. Stimmt, der hier. Boah, voll am Arsch. Ja, das dazu. Ein paar Detektive außer da. Eieiei. Lustig. So. Probieren wir's mal so. So, jetzt mal zum Build, das wo nicht so funktioniert, wie ich das möcht. So, dann hätten wir jetzt da mal, jetzt guckst du. Einmal die Königsmacher. Ja, alles klar. Sturmgewehrschaden, bla bla bla, Lebensenergieschaden, Schaden gegen unentdeckte Ziele. Dann wichtig, M1 Classic, M1A Classic. Mit dem Talent drauf, zukunftssicher. Brauchen wir später noch. Pistolen is eigentlich wurscht, da hab ich die, weil ich die zufällig gekriegt hab. Kann man vielleicht auch die 50 nehmen oder TDI-Code, ja. Die normale oder die, wo noch mit zusätzlich einen gelben Cap bringt. Aber wichtig is jetzt da einmal Ferris Group Maske. Fertigkeitsrang, Sturmgewehrschaden. Und alles auf Chance auf kritische Treffer und Schaden auf kritische Treffer gerollt. Memento, is einmal klar. Hab ich einen Schaden durch kritische Treffer Mod. Dann brauchen wir Fucina Getica, das letzte Wort. Muss nicht unbedingt das letzte Wort sein. Irgendwo vielleicht am anderen Westen. Fucina. Jetzt hat die da zum Beispiel. Na, ja. Wichtig is, das Talent Entdecker muss drauf sein. Und gibt nochmal zusätzlich Rüstung 5 %. Deswegen hab ich die genommen. Dann haben wir da Dienstleisterhandschuhe. Sollte eigentlich auch Chance durch kritische Treffer drauf sein. Hab ich leider nicht gehabt. Is Kopfschussschaden drauf. Macht mir nicht ganz so viel Schaden. Expertisenrang is auch wurscht. Wie gesagt, ich hab die halt nur gehabt, muss aber Fertigkeitsrang draufgerollt werden. Dann haben wir Brazos de Arcabuz, Arcabuz. Is a klar, Fertigkeitentempo, Fertigkeitenrang, wenn ma zwei Teile hat. Und Chance auf kritische Treffer und Waffenschaden. Das is Picaro-Holster. Picaros Holster. Dann brauchen ma Knie, die han komplett rot. So, mit zwei Teilen kriegt ma Fertigkeitsrang, somit han ma jetzt sechs Fertigkeitenränge. Eine von der Spezialfertigkeit, Techniker, dann eine vom Memento, eine von der Maske, von den Handschuhe und vom Holster. San ma insgesamt bei sechs. So, dann durch den da kriegen ma, wenn ma einen umlegen, den siebten Rang sozusagen, Überladung. Und mit der Überladung sollte man, ich hab jetzt Schadensminderung 60 %. So, jetzt stackt der Memento nach oben. Dann sollte die Drohne, was ich net geschafft hab, auf Expertisen-Level 20 sein. Ja, das bringt dann a noch mehr gutes Ding weiter. Schadensminderung 16 %. Bei 20 hätt ma dort 20 % Schadensminderung, ja. Dann brauchen ma einen Werkmeister-Drohnenstock. Der erhält praktisch die Drohne am Leben. Also einmal gestartet, dann bleibt er nochmal oben, außer sie schießen's da oben. Ja, und so sollte das Ding eigentlich funktionieren. Die Waffen sollten auf 20 sein und die Drohne sollte auf Expertisenlevel 20 sein. Dann ergibt sich rein rechnerisch tatsächlich, wenn der Memento voll ist, ein Kugelschutz von 100 %. So, ganz werd ich es sowieso net schaffen, weil ich hab erst Expertisenlevel 18 oder 19, ich hab's einfach net auf die Reih gekriegt, dass ich das Ding in die Höh zieh. So, das dazu. Also normal die Waffen auf 20 und die Drohne auf 20. Das würde reichen. Wenn dann der Memento voll ist, dann funktioniert das hundertprozentig. So, da gehört statt Lebensenergie auch nochmal Chance oder Schaden drauf. Werte. Eben, weil ich das eine net hab, hat man normal 50 % Chance und ein bissel mehr Schaden durch kritische Treffer wichtig wäre. Wo haben wir's denn? Widerstand, bla bla bla. Drohne. Schadensminderung ist jetzt auf 60 %. Eben geht mir das noch ab von die 20 % von der Expertise. Und dann durch die Überladung ist man dann auch tatsächlich auf 100 %. Aber wie gesagt, bei mir funktioniert's net. Also es funktioniert net, würde es funktionieren, aber da gehören auch noch die richtigen Mods rein. Schadensminderung gibt's maximal, glaub ich, 10 %. Den Mod hab ich auch net. Aber ich weiß, das muss funktionieren. Es ist Maustot-Farm-Set, also man muss farmen ohne Ende, dass das funktioniert oder dass man die Teile kriegt. Ja, aber es ist vielleicht ein wenig ein Ansporn, dass das einer schafft und besser ist, als wie jetzt ich das zusammengebracht hab. Aber ich versprich, dass, wenn man's so macht, also Waffen auf 20, Drohne auf 20 und dann Memento voll ist, dass man hundertprozentig kugelsicher ist. Gilt aber tatsächlich nur für Kugeln, gell? So. Da haben wir auch schon fast wieder nix mehr. Ist der Hammer. Ja, da haben wir ein wenig umeinander. Löschen. Löschen, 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 löschen. Brauchen wir nicht. So, jetzt versuch ich das nochmal hinzukriegen. Und dann schauen wir mal, ob das auch was wird da. Was mir noch einfällt, ja. Spezialisierung muss man natürlich auch richtig gestellt haben, dass das hinhauen kann. Weil da kriegt man dann auch noch mehr Schutz. Muss direkt schauen, ob ich das hab. Also wenn ich dann nochmal droben bin, dann mach ich ein Video und drum hab ich das jetzt im Stream gemacht. Weil für ein Video, da soll ich das Bild dann schon zu 100 Prozent beieinander haben. Aber vielleicht ist einer schneller wie ich und legt das Bild an, dann machen wir miteinander Video. Ich krieg's einfach nicht gefarmt, ich hab einfach zu wenig Zeit. Fertigkeitsschaden, Fertigkeitenheilung. Werden wir wahrscheinlich, wenn man das nimmt, Fertigkeitenheilung, besser dran sein. Schauen wir mal. Ob ich jetzt aber nicht über den Kass verzählt hab, aber ich kann mir's vorstellen, dass es schon so ist. Techniker macht halt mehr Drohne auf 10 Prozent mehr Schaden auf Hunde und so nicht lebende Objekte. So, der Lazi Bazi. Zivilisten in Gefahr. Versuchen wir unser Glück noch einmal. Ja. Ich raff's nimmer. Ah, die andere im Keller wieder. Da ist noch zu. Wo geht's denn da runter? Da haben wir. Oder nicht? Ist doch irgendwo in den Keller runtergegangen. Warum ist der Scheiß da hinten zu? Versteh's nicht. Agent braucht Verstärkung. Ja, hipp, happ, hupp. Wo ist denn nur der Tiefgarageneingang, bitte? Zivilisten in Not. Aha. Ah. Irgendwo da war's. Ah, da steht einer drin rum. So. Gegner baut eine goldene Kugel zusammen. Unglaublich, ich find den Eingang nicht. Bin ich schon wieder vorbeigerannt wahrscheinlich. Da war ich vorhin, oder? Ja. Da ist er. Mein Gott, der Vierer braucht. Boah. Und jetzt? Aber fertig, oder? Nicht mehr da. Ah, da. Na los, ihr Arschlöcher! Wo ist denn da noch einer? Ist da noch einer? Ist keiner mehr. Gibt's ja gar nicht. Ja, dann nicht. Ich hab allerdings aa net so lang Zeit heit, weil ich muss wieder in die Arbeit. Und das dabei noch hiebring. Kummt ein ganzer Trupp. Ja, Klassiker. Servus. So. Das mit den Trophäen wieder furchtbar lästig war. Wo is jetzt der wieder? Ah, da is er. Ups. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Ich komm jetzt logischerweise wieder von hinten, oder? Noch net. Wo hammer denn? Hammer da irgendwo? Da hinten eins. Ja, die is es, ja genau, die Königsmacher. Gegner baut eine goldene Kugel zusammen. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ja. Goldene Kugel erhalten. Zugangsschlüssel entdeckt. Ja, und jetzt? Reicht noch net ganz, glaub ich. So, reicht noch immer nicht. Da, jetzt hammer dann gleich voll, gell? Wo is denn das Ding? Ja, leider geht mir die Zeit schon wieder aus. Probiert's es einmal selber, versucht's es einmal hinzubringen. Und dann schauen wir mal. Wenn's einer zusammengebracht hat, also ich versprich euch, das funktioniert, macht's es so, wie ich gesagt hab. Und dann funktioniert das Build wie Sau. I kannt do was sei für die Dogzone, dät ich mal sagen. Also in dem Sinne, habet die Ehre, pfiat eich.